Es tut weh, dich anzusehen. Ich erkenne dich nicht wieder. Es reicht. Sie ist ein Fohlen. Lass sie in Frieden. Sie ist deine Tochter. Hör auf, sie zu schlagen. Orlana, wieso hasst du mich? Dein Blick ist so kalt wie Eis. Schlag mich ruhig. Mach mich fertig. Aber sei nicht verwundert, wenn das Echo kommt. Chiara? Niemals, du Schlaftablette. Er gehört mir. Erinnerungen sind wichtig, auch wenn sie uns manchmal nicht gefallen. Verschwinde lieber. Oder soll ich der kleinen Mieze die Kehle aufschritzen? Jupiter? Magie kann man doch nicht besitzen, meine Kleine. Magie muss man lernen. Ich zeige dir den Weg. Aber nur wenn du bereit bist, ihn zu gehen. Die Vergangenheit liegt hinter uns. Schau nach vorn, Kleine. So, das war jetzt das Stimmcasting sozusagen. Ich hoffe, es gefällt dir. Und ja, vielleicht bekomme ich ja eine Rolle. Würde mich sehr drüber freuen. Musik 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 Musik